euch auf der Reise unseres Lebens. Die Reise geht weiter. Auch zu zweit werden wir versuchen, um die Welt zu segeln, denn aufgeben geht nicht. Auf der ersten Fahrt wird sich jetzt zeigen, wie wir zu zweit mit dem Boot umgehen können. Es ist gerade sauböig. Wir haben so zwischen 17 und 30 Knoten jetzt gemessen. Also wir haben nur die Fock draußen, machen aber trotzdem gut Geschwindigkeit. Also immer über 6,5. Und wenn eine Welle kommt, dann auch mal an die 9 ran. Und ich glaube, das lassen auch so für die Nacht. Wenn es groß hochziehen dann danach, dann ja, dann gibt es einfach keine Gefahr. Es ist entspannter. Auch zu zweit segelt sich die Aria sehr entspannt. Wie es sich jedoch verhält, wenn man mal in eine stressige Situation kommt oder plötzlich viel Wind abbekommt, wird sich noch zeigen. Das Wichtigste ist, denke ich, immer früh genug zu retten und dann ist das völlig handelbar, auch als Zweier-Crew. Total salonfähig gemacht hat. Ich fand die letzte Zeit lang Man weiß, man hat es geschafft. So, guten Morgen. Wieder eine lange Nacht gewesen. Das ist einfach immer ein bisschen anstrengend, per Hand zu steuern. Immer 3 Stunden wach oder dann zu dritt müssen wir, das hat eigentlich jeder 2 Schichten irgendwie. Deswegen bin ich nicht immer ganz so fit am Morgen. Wie weit haben wir noch? ich glaube, es sind so 175 Seemeilen. Ja, dann kommen wir dann morgen Mittag oder so entspannt an, denke ich. Ja. Also, die Überfahrt ist eigentlich ziemlich simpel. Mai oder? Nee, brauchen noch keine Schuppen. War schon hart, die Wache. Wie war deine Nacht? Anstrengend. Bin immer voll weggenickt bei der Nachtwache. Aber entspannt, wir hatten wenig Wind. Und ging's voll. Eigentlich muss man nur da sitzen, Ruder festhalten, ne? Fährt von alleine. Hast du ihm echt schon den Stich oben? Ja, eigentlich schon. So, wir nochmal. Digga, no. Muss tot sein. Wir haben es groß runtergelassen. Schlägt nur blöd rum, weil wir so wenig Wind haben. Und wir sind auch ziemlich lahm. Deshalb packen wir jetzt mal wieder unsere Bohrer aus von Oxley. Das sind gerade perfekte Bedingungen dafür. Und dann sollten wir auch wieder schön schnell sein. That was easy. Fahren wir vollen Halbwind.
Ja, wir fahren, nee, es kommt sogar ein bisschen weiter von hinten, aber wir haben 4 Knoten Wind. Okay, ja. Nice. Probieren, was er so kann. Ist gut? Taugt, ja. Junge. Nice. Boah, ist der gut. Der könnte jetzt so aus dem Restaurant sein. Der ist wirklich gut. Das ist gerade einfach wunderschönes Segeln, nicht zu viel Wind, wir kommen gut voran. Es ist richtig warm. Also ich sitze hier und im T-Shirt und mir ist heiß. Entspannteres Segeln gibt es eigentlich nicht. Bewegen uns auch gar nicht. Wir haben halt sau wenig Wind. 7 bis 8 Knoten Wind. Fahren trotzdem unsere 5, 6. Sehr entspannt. Das Ruder ist eigentlich auch die ganze Zeit einfach nur gerade. Man muss nichts machen. Nur festhalten, aber selbst man kann es auch mal für 2, 3 Minuten einfach loslassen. Hält voll den Kurs. Sau angenehm. Wir fahren gerade schneller als Windgeschwindigkeit. Wir fahren 5,9 Knoten und haben 5 Knoten Wind. Halbwind, oder? Halbwind, ja. Hier als Beweis, der Windgenerator macht gar nichts. Also wir haben wirklich keinen Wind und das Ding steht da. Unglaublich. Zwiebeln rein, ein bisschen Knoblauch rein, ein bisschen klein geschnittene Petersilie, dann Nudeln ins heiße Wasser und die Zwiebeln ein bisschen würzen mit Salz und Pfeffer und was sonst noch so da ist. Und dann ein bisschen einköcheln lassen. Mascarpone rein, Parmesan, ein Eigelb und dann am Ende mit den Nudeln vermengen, ein bisschen köcheln lassen und dann ist es fertig. If you're about to break
So, jetzt nochmal Delfine vorm Bug. Doch ein schöner Tagesabschluss. Wind haben wir leider keinen mehr, deswegen haben wir jetzt Motor laufen. Springen noch hier raus. Wir wurden noch gefragt, wieso wir nicht das Großsegel hochziehen, wenn wir Motoren. Das ist ganz einfach. Wenn wir das Großsegel oben haben, dann das ist irgendwie schon so groß und wenn es dann schlägt, das ist schon immer jeder Schlag, vom Gefühl her geht es so aus dem Material. Deswegen lassen wir es lieber unten und wenn Wind kommt, ziehen wir es hoch. Aber so hat das jetzt keinen Sinn. Also das flattert dann rum und dann haben wir eine unnötige Materialbelastung. Echt verrückt. Wir haben komplett glatte See. Wir haben auch fast keinen Wind. 5, 6 Knoten vielleicht. Aber reicht aus, dass wir so 4, 5 Knoten fahren. Ja, manchmal schlägt es auch ein bisschen, aber total entspannt gerade. Keinerlei Welle. Alles voll mit Sternen, wirklich. Sau chillige, sau schöne Atmosphäre gerade. Wird immer besser. Jetzt haben wir auch noch die Delfine unser Boot entdeckt. Spielen hier rum. Mega magisch gerade echt. Den Sternen. Jetzt noch Delfine, das Wasser total glatt. Und wir schieben einfach nur lautlos durchs Wasser. Wow. Die springen hier die ganze Zeit raus. Was für mich beim Segeln bisher somit das schönste Gefühl ist, wenn nach so einer langen, kalten Nachtwache so langsam die Sonne aufgeht und man mit einem wunderschönen Sonnenaufgang belohnt wird. Gerade war es sogar so, dass hier noch Delfine ums Boot rumgeschwommen sind und man sitzt hier allein und schaut sich mit den Delfinen zusammen den Sonnenaufgang an. Sowas ist echt wunderschön. Die Nacht über war es ziemlich ruhig, aber zusammen mit dem Tagesanbruch kommt jetzt auch ein bisschen Wind in die Segel. So langsam kommen wir auf unsere konstanten 11 bis 12 Knoten und mit voller Segelfläche sind wir da ganz schön zügig. So, Lanzarote ist in Sicht, sind noch, ich check mal kurz, sind noch 21 Meilen bis unserem Zielort ganz im Norden von Fuerteventura. Das ist leider der einzige Hafen bzw. die einzige Ankerbucht, die jetzt für uns möglich ist aber leider sau weit weg vom Flughafen, also ist ein bisschen doof für den Bali. Der muss jetzt irgendwie mit dem Bus dahin kommen, der ist wahrscheinlich schon da. Wir brauchen noch 3, 4 Stündchen. Aber Lanzarote ist schon leicht in Sicht hinter mir und wir kommen ganz gut voran. Uns ist gerade aufgefallen, das ist das erste Mal, dass wir wohin fahren, wo wir schon mal mit dem Boot waren. Letztes Jahr waren wir auf dieser kleinen Insel da, vor Fuerteventura schon mal ankern und auch hier auf Lanzarote waren wir schon mal. Und sonst sind wir eigentlich noch an keinem Ort doppelt gewesen. Wir sind angekommen, man sieht im Hintergrund eine kleine Insel, an der haben wir schon mal geankert, letztes Jahr. Und da hinten ist die Sonne, da ist Lanzarote. Die Bucht, wo wir da mal waren, sieht man da auch schon. Also ihr könnt ja mal vergleichen, das Video von damals und jetzt. Cool wieder hier zu sein, ist schön hier. Und
Ich ärgere mich gerade, dass wir noch keine Surfboards gekauft haben, weil genau hinter uns brechen perfekte Wellen zum Surfen, aber ja, bisher haben wir noch nichts Billiges bekommen. Schauen wir mal, vielleicht klappern wir hier mal irgendwie die Surfschulen ab und schauen, ob die vielleicht noch was Gebrauchtes rumliegen haben. Wir kriegen ziemlich viele Anfragen für etwaige Sponsorings oder Sponsoringverträge, wo wir Produkte vorstellen sollen. Und da sind wir immer ziemlich vorsichtig, weil wir euch auf keinen Fall zumüllen wollen mit irgendwelchen Produktplatzierungen, keine Ahnung was. Aber wir hatten trotzdem Lust, da was zu machen, aber haben versucht, das Richtige zu finden. Also etwas, was für uns einen Mehrwert hat, wo wir dahinter stehen können, aber was euch auch was bringt. Und wir haben was gefunden, und zwar Y-Food. Die machen nämlich solche Riegel, Shakes, wir haben das Ganze auch noch in Pulverform, dann kann man sich das einfach selber anmischen. Das ist quasi eine schnelle Mahlzeit, da ist alles drin, was man braucht. Alle wichtigen Nahrungsbestandteile sind da drin. Heißt, wenn du irgendwo im Stress bist, mal nicht was Gescheites essen kannst, kannst du so einen Riegel essen oder so einen Drink trinken. Das gibt es auch noch in Pulverform. Und das ist jetzt quasi eine volle Mahlzeit. Sonst, wenn man mal schnell nichts essen kann, dann isst man so einen Riegel und dann ist alles drin und es ist gesund. Und man isst trotzdem was Besseres. Nicht nur irgendeinen Schokoriegel wie ein Snickers oder so, sondern da ist halt wirklich was drin, was gut ist und ja, muss nicht allzu viel Aufwand betreiben. Für jeden, der das jetzt interessant findet, wir packen euch mal einen Link dazu in die Videobeschreibung. Könnt ihr mal drauf gucken, könnt ihr euch mal selber anschauen, eure eigene Meinung machen. Wir haben es jetzt mal schon ein paar Wochen probiert oder ein paar Tage probiert und finden es ziemlich cool. Also auch beim Segeln her top. Wir testen das jetzt mal die nächsten Wochen für euch auch und zeigen euch so, wo man das alles anwenden kann. Genau, ja. Oder wo wir es halt benutzen. Oder auf der Atlantiküberquerung. Genau. Nehmen wir es ja auch mit. Ja. Das wird auch cool. Jo, also wir freuen uns auf jeden Fall, dass Y-Food uns damit jetzt halt hier supportet. Sau cool. Und Den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung.